Tomatensetzling auf Vorbestellung. Im Gewächshaus geht es zu und her wie im Bienenhaus. Insgesamt 19.000 Setzlinge gehen hier in der Stadtgärtnerei Zürich in Verkauf. Die Arbeit ist anstrengend, man muss den Kopf bei der Sache haben. Es wäre langsam wieder Zeit für unsere 20 Sekunden. Zeit für eine Blitzpause im Gewächshaus. So wird das Team das Tempo hochhalten. Wieder besser, wenn man einfach schnell am Kopf eine Verschnaufpause gibt. Ein Haufen sind alte oder seltene Arten, die die Stiftung Pro Specie Rara möchte weiterleben lassen. Die öffentliche Stadtgärtnerei will mit dem Setzlingsmarkt die Artenvielfalt fördern. Bei den Vorbestellungen von 600 Kundinnen und Kunden sollte es kein Durcheinander geben. Wir haben eine Reihenfolge und jetzt sind ein paar verloren gegangen und jetzt sind wir auf der Suche, wo die Bestellungen sind, eigentlich. Aber ja. Wir können da nicht so viel machen, leider. Auf dem Balkon oder im Garten können anpflanzen.